In der Oststeiermark empfängt der TSV Hartberg den FC Blau-Weiß Linz und schon früh im Spiel wird's erstmals laut. Die 6. Minute. Die Hartberger gehen mit 1:0 in Führung. Fabian Wilfinger dreht jubelnd ab. Der Treffer wird allerdings als Eigentor von Silvan Wallner gewertet. Die Steirer aktiver. Die 9. Minute. Donny Saftiay und Radek Wittek mit der Abwehr. Blau-Weiß spielt aber auch mit. 22. Minute, Alem Pasic und dann Raphael Sallinger mit der guten Parade. Hinein in die zweite Hälfte. 5 Minuten sind da gespielt und dann klingelt zum zweiten Mal. Diesmal dank Patrick Mijic, Vorarbeit von Pfeiffer. 2:0 für die Hartberger. Blau-Weiß bekommt dann aber eine Einladung zum Anschlusstreffer. Christian Dobras und Sallinger macht seinen Fehler wieder gut. Auf der Gegenseite hat Hartberg dann die Chance zur endgültigen Entscheidung. Tobias Kainz und Radek Wittek. Schuss zu zentral angetragen und so wird's nochmal spannend. Die 87. Minute, Flanke Andersson und Ronny Waldo mit dem Kopf. Nichts zu halten für Sallinger, nur mehr 1:2. Am Ende bleibt's allerdings bei diesem Ergebnis. Deshalb der Sieg für Hartberg, der 4. im 5. Spiel unter Trainer Manfred Schmid.